Willkommen zurück hier in der Küche bei Super Mario Galaxy Retro Cash sinnlose Let's Plays auf Schweizerdeutsch und wir dürften uns mal eine nächste Galaxie anschauen. Das Fragezeichen dort lassen wir mal noch aus. Wir haben 32 Sterne geschafft bis jetzt und das Phantom. Phantom Galaxie dürfen wir uns heute zu Gemüte führen. Es ist zwar nicht Halloween oder so, aber egal. Und zwar rette Luigi aus dem Spukhaus. Der sieht ziemlich ängstlich aus dort oben. Yes! Yes! Und dann haben wir da einen Stern. So etwas anderes rum? Nein, jetzt nicht. Gut. Dort kann man, oh, mit dem können wir sogar reden. Dort schieben. Wir haben Luigi in dieser Galaxie geortet. Hoffentlich ist er nicht von einem Geist gefressen worden. Nein, hätte mal nicht so ausgesehen. Er hätte mal noch ziemlich lebendig gewirkt. Und da hat so Spielen rum. Okay. Au. Ja, komm, egal, lassen wir die leben. Wir sind jetzt mal nett, weil da vorne haben wir ja auch noch eine Münze lieber und da kommt auch noch ein fetter Hund. Gold. Okay, da geht mal nicht. Also können wir, glaube ich, ins Licht locken. Nicht. Keine Lust. Einmal er hat Lust. Jetzt da noch ein paar Kisten rum. Ob es da noch etwas Schönes rum hat. Was sagst du? Geister sind empfindlich gegenüber Licht. Ja, haben wir gerade herausgefunden vorher. Der Soundtrack ist schon gut, das ist geil. Auch ein Grund, wieso dass ich immer wieder mal gerne Mario Galaxy spiele. Ah, und der hat einen Schlüssel. Okay. Dann dort auch noch die andere Seite anschauen. Was hat's denn da noch? Ein paar Sterne da. Gut. So nice. Dann, wie geht's da weiter? Ah, da müssen wir Teile sammeln. In dem Fall. Das andere ist gerade abgehauen, da kommt. Ups. Hat so ausgesehen, als ob wir es kaputt machen, aber. Was nützt uns da jetzt? Nicht so viel. Und nicht daraus, was uns da jetzt nützen, aber ja, schön haben wir. Sind wir drin gewesen in dem Raum? Wahrscheinlich jetzt noch ja noch etwas gehabt dort, nehme ich mal an. Und da jetzt nochmal einen Schlüssel. Dann sterben wir. Ja, wir dürfen wieder da starten. Aber ich weiss auch nicht, und nichts nicht. Jetzt habe ich mal schon einen gehabt. Wäre ich fast nochmal gestorben. Da jetzt ein paar Geistli um, okay. Ah, okay. Du bist nun Geist Mario. Um unsichtbar zu werden, schüttle die Fernbedienung. Ja, wir sollten möglichst wahrscheinlich alle ins Licht gehen. Also wird man unsichtbar, gut. Dann wahrscheinlich da durch. Eh, kein Geist. Ja, ist gut. In dem Fall muss ich mich wahrscheinlich, ja. Darf nicht grad als Geist direkt zum Luigi? Ja. Also ich hab dümmer anstellen, als das man ist. Vielleicht auch nicht. Aber wahrscheinlich gerechnet, dass wir als Mario übergehen. Hilf mir! Bruderherz, da bist du ja endlich. Ich habe die Tots aus den Augen verloren. Es war furchtbar. Aber ich habe einen Powerstern gefunden. Siehst du, ich bin doch zu etwas zu gebrauchen. Ja, vielen Dank, Bruderherz. Da nehme ich natürlich gern. Nehme ich natürlich gerne an. Und ich hoffe, du kommst jetzt mit mir retour. Ja. Sieht gut aus. Ja. Oh. Yeah. Rettet Luigi aus dem Spukhaus. Ah, Willkommen zurück. Look. Da drüben ist jemand, der behauptet, dein Bruder zu sein. Als ich ihn fragte, sagte er mir, er wolle zusammen mit dir Powersterne suchen gehen. Ihr habt euch bestimmt viel zu erzählen. Schaut doch mal bei der Garage vorbei. Ja, dann gehen wir doch mal etwas. Gehen wir mal schnell Hoi sagen. Was sagst denn du Schönes? Wir haben Luigi gerettet. Ja, hinten gerettet, ja. Das glaube ich euch. Hey. Bruder, du suchst doch Powersterne, oder? Dann will ich dir dabei helfen. Wahrscheinlich hast du in der Eierplanetengalaxie einen übersehen. Wenn ich ihn gefunden habe, schreibe ich dir einen Brief, versprochen. Okay. Also immer dort etwas noch vergessen. Da wird dann irgendwann vielleicht nochmal noch kommen. Wird uns dann wahrscheinlich irgendwann nochmal einen Brief schreiben in dem Fall. So wenn er es gesagt hat. Aber wir dürften noch einmal 2 Sterne machen in der Phantom-Galaxie. Ja, und Gomeluma ist ja auch immer noch rum. Und da wäre irgendwo auch noch einer versteckter. Aber ich bleibe jetzt meiner Linie treu, ausnahmsweise in dem Let's Play. Und jetzt gehen wir zuerst mal die Galaxie durch neu. Uhu, Wettläufer. Oh, ja. Dürfen wir nochmal sterben? Yes. Yes! Yeah. Ein paar Fledermäuse und da jetzt auch noch etwas. Gehen wir doch da mal durch. Yeah. Dort ist der Schlüssel. Gut. Also, dort müssen wir denen beiden folgen. Aber nur denen, wenn sie sichtbar sind, grad. Irgendwie durchkommen. Und dann ist natürlich jetzt noch überall so liebe, nette Geistli rum, die wir auch gerne haben. Ja, die Sternteile brauche ich nicht unbedingt. Da ist oft, da brauchen wir wenigstens keinen Schlüssel, aber da hat es einen. Ein Schlüssel. Da geht's jetzt einfach langsam und stetig drauf. Da ist ein Stern. Da wäre ja gegangen ohne Sterben. Hätte jetzt nicht gedacht. Ja, und jetzt müssen wir wieder weiterlaufen. Super, wie wir wieder Rosalina gelandet sind. Wieso auch immer. Schwebender Stern im Rabenschwarz. Ja. Hier ist ein Brief von Luigi. Hey. Ich habe den Stern, aber jetzt komme ich nicht mehr zurück. Das Foto hilft dir, mich zu finden. Ja, da ist auf dem Haus oben. Was ist das für ein Ort? Er wirkt vertraut, aber andererseits auch wieder nicht. Damit du Luigis Aufenthaltsort nicht vergisst, gebe ich dir dieses Foto. Wenn du das Foto sehen willst, drücke Plus oder Minus, um den Pausenbildschirm aufzurufen. Dann wähle das Briefsymbol, um das Foto zu betrachten. Ja, gut zu wissen, Foto können wir wieder go anschauen. Aber wir haben, glaub ich, immer noch 2 Sterne jetzt im Phantom, weil ich glaub, da ist ein versteckter Stern gewesen, da, wo wir jetzt grad gemacht haben. Machen wir zuerst da und dann schauen wir mal, wie die Aufnahmezeit aussieht und ob wir den Gourmet oder sonst noch den ein oder anderen Komet machen oder immer den Luigi gehen suchen. Mittlerweile haben wir eine ziemlich grosse Auswahl. 8 Sterne, die wir könnten machen. Drum, ja. Also, jetzt der Wettläufer. Da haben wir die ganze Einführung schon gesehen. Gegen diesen Geist kann man nicht gewinnen. Passt auf die Fleischstücke auf. Hey, du willst ihn haben? Dann musst du mich im Rennen besiegen. Ja, probieren wir's. Mehr scheitern können wir nicht. Also dann, auf geht's. Ah, ganz knappe Sache gsi. Haben wir verloren. Im ersten Versuch. Hehehe, du versuch's nochmal. Ja. Death Counter wieder gestiegen wieder. Schöne Sache. Nein, eben nicht schöne Sache, aber ja. Wir haben jetzt zumindest mal können üben. Jetzt können wir es eigentlich nur noch besser machen. Hoffen wir's, oder? Ja, befrei dich! Ja. Wieder verloren, weil wir uns nicht befreit haben. Also am Schluss müssen wir uns aus der Blase schön noch befreien, dann hätten wir es geschafft. Ah, ärgerlich. Und wieder Death Counter gestiegen und so viel besser als beim ersten Mal haben wir uns auch gar nicht angestellt. Alle guten Dinge sind drei, hoffen wir jetzt, sonst machen wir den Schnitt rein. So, also, da sind wir wieder. Ich habe ziemlich gestruggelt jetzt, etwa 5 Versuche versaut. Und darum machen wir da einen Schnitt hier. Und ich hoffe jetzt einfach, dass in dem Versuch wird funktionieren. Das Mal haben wir es geschafft. Auch nicht viel besser, aber. Ah, hätte jetzt da Nerven gebraucht. Und ich dachte, ich hätte den Sieg schon so gut wie in der Tasche. Versprochen ist versprochen. Ich gebe dir diesen Powerstern. Ja, danke. Dass ich erst im sechsten oder siebten Versuch das Ganze hat dürfen schaffen bei dir. Aber das sind genau die Spiele, die ich nicht so mag, da mit diesen blauen Sternen, die man sich mal anziehen lassen. Ja, nicht ganz so gut. Oh. Hauptsache mit dem geschafft, muss man nicht nochmal machen. Und der 35. Stern wäre das. Jetzt natürlich ziemlich Zeit in Anspruch genommen. Und dann wäre da wahrscheinlich noch so ein Endboss. Gibt's da wahrscheinlich auch noch, nehme ich an. Dann muss ich den auch noch anschauen. Weltallschutt und der Geisterboss. Ja, wie vermutet. Schauen, wie oft dass wir da sterben. Yes! Yeah! Anfang ist immer etwa der gleiche oder ähnlich zumindest da. Die Spinnen haben wir gekonnt auslassen. Der Kettenhund auch. Jetzt ein schwarzer Buhu. Okay. Ah, der explodiert. Ah. Nicht die da reinkrachen lassen. Ah, da, hinterher wahrscheinlich. Ne? Der da. Ah, die hätte ich können umschreien. Die könnte so umschreien, so. Ah. Machen wir auch zuerst wissen und der will uns da wahrscheinlich sagen, oder? Schüttle? Ja, genau. Ja, der Roch kommt ein bisschen zu spät. Und der da. Aua! Wie ist jetzt da gegangen? Nicht so ein guter Start gewesen. Also. Aha, gut, der hat mich natürlich verwünscht, so, gell? Wieder grad direkt überall so. Hoff's. Das hätte mal funktioniert. Teile sammeln, das Teile sammeln, aber aus einem blöden Blickwinkel. Gut, da geht nicht. Da direkt. Nein, war jetzt nicht Schwein gehabt. Ja, und bitte, kann einfach nicht runter. Bin ich schon glücklich. Ja, genau da habe ich nicht wollen. Da könnten wir leben oder... Nein, komm, wir probieren es mal ohne. Ich weiß auch gar nicht, wer der macht, genau. Aber ich glaube, da brauchen wir die da. Die schwarzen Geister werden uns da behilflich sein. Ja, da ist jetzt nicht so. Ja, der letzte Teil hat jetzt da gleich noch... Oh, ist noch nicht fertig, geht noch weiter. Jetzt kommt er noch hinten, aber so schön. Ja, die Kofze geht vorbei. Ja. Ja, dann laufst du in die Steine. Ach, ja, heute ist nicht so ein guter Tag. Ja. Na komm, wir probieren es einmal ohne. Ja, fang grad schon so an. Ja, da wird schwierig. Mindestens wären wir mal ein bisschen schneller gewesen jetzt in dem Versuch, aber jetzt hat er wieder seine blöden Hände. Ausweiche. Ja, wäre ja gar nicht so Sache. Wieso sind wir denn gestorben? Ja, wenn man da mal wüsste immer. Oh. Yeah. Hat zumindest immer wieder bis etwas für den Death Counter tun in dieser Folge. Ja, sind jetzt halt nur vier Sterne geworden. Ist jetzt halt eher ein bisschen eine kürzere Folge, wahrscheinlich wieder, ich weiß es nicht, weil ich muss da relativ viel zusammenschneiden. Somit vielen Dank, sind ihr dabei gewesen da und hoffe bei der nächsten Folge dann auch wieder. Und man hört sich.